Guten Morgen und willkommen zurück zu unseren Crazy Playoffs. Heute werden die Runden absolut beendet. Das heißt, wir wissen nach der Folge, wer alles eine Runde weiterkommt und wer leider schon seine Sachen muss packen. Leider habe ich aber auch etwas Negatives ein bisschen festgestellt. Im letzten Video hat es nur genau einen Kommentar gegeben. Das heißt, nur ein Team ist wirklich von euch bestimmt worden. Das andere Team hat einfach ich so spontan entschieden. Und so soll es nicht sein in dem Format. Im Format sollen wirklich ihr, sollst du mitentscheiden, mit welchen Teams sie spielen. Also schreiben aktiv in Kommentare rein. Immer die beiden Namen von den Teams, wo ihr möchtet mit denen in den spielen. Und das Team, wo am meisten erwähnt worden ist, das wird dann von mir gespielt. Also, sind aktiv, unterstützen das Ganze mit euren Kommentaren und zum noch mehr unterstützen, dürfen ihr sehr gerne einen Daumen nach oben da lassen, mir kostenlos folgen und für Twitch-Aufnahmen natürlich mir auf Twitch folgen. Der Link dazu ist unten in der Videobeschreibung. Und jetzt gehen wir rein in die Action auf dem Eisfeld. Los geht's! Was erwartet uns in der heutigen Folge? Zum einen der Match ZSC gegen Örebro. Da haben wir entschieden, dass wir mit Örebro spielen. Und dann haben wir den Match SC Bern gegen die Monsters. Da hat es leider keinen Entscheid gegeben. Niemand hat abgestimmt für eines von diesen beiden Teams in den Kommentaren unter einem Video. Deshalb nehmen wir einfach die Monsters, weil mit denen habe ich noch nie gespielt. Mit dem SCB haben wir sogar schon mal eine Saison gemacht. Wenn du das möchtest mal sehen, einfach so auf meinem Kanal findest du da die Saison mit dem SCB. Die anderen Matches werden simuliert und heute gibt es mehr Simulationen, denn wir werden die ganzen Partien, die jetzt hier noch offen sind, komplett abschließen, damit wir bei der nächsten Folge dann da in der Western und Eastern Halbfinals dann starten können. Und jetzt fertig gelabert, wir gehen rein in die Action auf dem Eisfeld oder in Simulation. Wir starten mit der Simulation Fribourg gegen Berlin. Da steht es nach dem ersten Drittel 0:0. Fribourg führt jetzt jedoch mit 3:0 und sie gewinnen mit 4:1. Sehr schön. Fribourg hat Serie für sich können entscheiden. Schafft es auch IFK gegen Ambri? Wir werden es gerade erfahren. 0:0 nach dem ersten Drittel. Ambri führt nach zwei Drittel mit 1:0 und am Schluss gewinnen sie mit 2:1 und können somit die Serie mit 2:2 ausgleichen. Wir kommen zu unserem ersten Live-Match: Cleveland Monsters gegen den SC Bern. Und wenn wir den Match für uns entscheiden, dann würden wir die Serie ebenfalls zum 2:2 können da ausgleichen. Und da haben wir schon mal einen richtig schönen Save. Ja, hinten rum, Scheiße können wir nicht, aber die Scheibe können wir trotzdem abnehmen an die blaue Linie. Komm, und jetzt kommt der Schuss, aber direkt auf der Goalie. Nein, wir haben jetzt da die Scheibe können verlieren. Scheiße, nein, nein! Oh, Goalie, Big Save. Hinter dem Spieler durch, hinter ihm durch, geht nicht, abdrehen, dann halt so. Und jetzt der Schuss und ein Abpraller. Komm schon, komm, nein! Angepasst, nein, nicht das Goal kassieren. Nein, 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 Sirene, Sirene, wo bist du, wo bist du? Oh, Goalie, meine Fresse, der uns jetzt 0:0 gesaved. Ja, jetzt komme ich rein. Ich glaube, ich komme rein. Und ich kann auch den Pass geben und auch der Schuss und der riesen Save vom Goalie von ihnen. Ich sage einfach nichts dazu. Wir sind 0:1 im Rückstand und wir werden das noch aufholen. Nein, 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 Goalie, danke, danke. Perfekter Start ins letzte Drittel. Komm, Querpass, Schuss, daneben! Komm da durch, der andere. Er kommt nicht noch, er kommt nicht noch. Und jetzt gibt er den Pass und das geht's wieder nicht. Oh, der Pass ist gut gewesen, der ist zu. Oh, und der Save ist noch besser gewesen, meine Fresse. Schön, komm mit den Checks und jetzt Scheibe. Wo ist sie? Beim Gegner. Klar ist Scheibe beim Gegner, ist ja logisch. Wo auch sonst. Goalie. Go! Hey, nein! Also Goalie. Also, das ist also der dümmste Goal überhaupt, den ich jemals in dem Spiel gesehen habe. Bewerten jetzt das Goal für die Dummheit. Von 1 super schön bis 10 absolut dumm. Nein, so besser kommen wir auch nicht an. Ja, die letzten paar Sekunden laufen wir zwar der Goalie raus, aber nichts klappt. Einfach gar nichts klappt. Da wird noch irgendetwas angezeigt. Und das Schlimmste, was angezeigt wird, der SC Bern gewinnt. Wobei, so schlimm ist es ja auch nicht, denn wir sind Schweizer und somit sind wir an sich auch in dieser Hinsicht doch auch ein bisschen für den SCB. Besonders da die der Match absolut verdient gewonnen haben mit 17:10 Schüssen und alles klar, wir haben mehr Checks, aber von der Statistik her ist der Sieg nicht geklaut, nur in dieser Höhe mit dem einen Goal. Das hätte nicht müssen sein. Und da sind wir schon beim zweiten Live-Match ZSC gegen Örebro und ihr habt gewünscht, dass ich da mit Örebro spiele. Vielleicht schaffen wir es ja mit ihnen, die Serie zu ausgleichen. Und da der erste Angriff, der ist vielversprechend, aber leider nicht punkteweise. Oder ja, was auch immer. Nein, scheiße, scheiße, fuck! Hey, der Pass ist einfach zu perfekt gewesen und der Z führt bereits mit 1:0. Ich will endlich wieder mal ein Match auch gewinnen. Ach, was die Chancen sind da, aber die Verwertungen sind scheiße. Nein, fuck, der nimmt unsere Scheibe so locker weg. Oh mein Gott, nein. Und der Abpraller, klar, bei ihnen kommt der Abpraller perfekt und somit führen sie mit 2:0. Ja, ey, ohne Worte von mir jetzt wirklich. 3:0. Ich kann nichts mehr ausrichten, absolut nichts. Ja, ey, ich berühre ihn ein bisschen, aber nicht stark. Oh, fast das nächste Goal, du. Hey, wir hätten mal ein bisschen von unserem Goal können weghalten. Aber jetzt sind sie da und da haben wir eine Parade. Sehr schön. Ja, wir kommen durch. Wir haben aber keinen, der mitgekommen ist. Darum machen wir es allein. Jetzt, komm! Ach, die soll passen. Oh, ja, genau! Oh, danke, Schiri. Zum Glück zählt das Goal nicht. Ja, jetzt ist Abseits ab. Ja, genau. Ja, das sind wir zu schnell. Die sind mir zu schnell. Klar, es ist ein Fehler von mir vorausgegangen, aber ey, trotzdem, zu krass. Ohne gewinne ich auch nicht. Oh. Komm. Ja, ach Mann. Ja, komm. Der Fehler jetzt ausnutzen. Wo ist der andere? Er ist zu weit weg, aber egal. Wir machen's. Wir machen's 1:4. Wenigstens schiessen wir eine Kiste in dem Match. Schön abgefangen, die war. Abdrehen. Oh, komm. Ja, komm, rein. Yes! Drinnen ist sie. 2:4. Wir kommen wieder zurück. Jawohl. Powerplay im letzten Drittel. Das wäre doch ein super Start. Uli wieder gewonnen. Wir probieren es mit Gewalt, aber der Goalie ist auf Position. Was ist das für ein blöder Pass? Scheiße. Nein, mach's nicht, mach's nicht, mach's nicht, mach's nicht. Und er macht's auch nicht. Nein, der kommt durch. Fuck, fuck, nein! Scheiße! 5:2 für den Z. Jetzt wird es schon fast unmöglich, aber nicht ganz unmöglich, um das Ganze noch auszugleichen. Nein, der Schuss hätte rein müssen. Ja, fahr an der Scheibe vorbei. Klar. Und dann machen sie gerade das Goal zum 6:2. Jetzt habe ich sie so lange können in Schach halten. Und jetzt klappt wieder alles für den Z. Ja, scheiße. Geht's das 7:2? Geht's es? Nein, es doch. Ah nein, doch nicht. Der Schiri kommt und zählt nicht, zum Glück. Korrektur, es zählt doch. Scheiße. Und die letzten paar Sekunden laufen auch noch. Und das war's. Wir verlieren den Match mit 2:7. Der Z hat uns einfach weggefegt. Keine Chance gehabt. Kurz haben wir ein bisschen die Möglichkeit gehabt zum Zurückkommen, aber nein, das war's. Und auch anhand von der Statistik, alles klar, gibt's nichts zum Sagen, verdiente Niederlage. Wir sind zurück beim Simulieren EVZ gegen Sparta Prag. EVZ führt mit 1:0. Nach zwei Drittel sieht es gleich aus. Und am Schluss gewinnen sie mit 3:1. Somit kommen wir jetzt zur Paarung Kloten gegen Winnipeg 1. 0:0 nach dem ersten Drittel. Winnipeg führt nach zwei Drittel und am Schluss gewinnen sie mit 2:0. Kurzer Blick auf den Tabellenbaum. Es gibt noch zwei Paarungen, die noch nicht entschieden sind, und zwar Ambri gegen IFK und der EVZ gegen Sparta, und die beiden Matches werden jetzt auch gerade noch simuliert. Wir starten mit der Paarung IFK gegen Ambri. Wer zieht in die nächste Runde ein? Nach dem ersten Drittel ist noch Gleichstand, auch nach zwei Drittel weiterhin unentschieden und am Schluss gewinnt IFK mit 4:2 und zieht somit in die nächste Runde ein. Und wer darf weitermachen da bei unseren Crazy Playoffs? Ist es Sparta oder der EVZ? Nach dem ersten Drittel sieht es nach Sparta aus, auch nach zwei Drittel gleiches Resultat, weiterhin 2:0. Okay, es muss in die Verlängerung gehen, denn der EVZ hätte können ausgleichen, aber nach der zweiten Verlängerung ist Schluss für den EVZ. Sparta gewinnt mit 3:2 und ist somit eine Runde weiter. Das bedeutet, wir haben folgende Halbfinalpaarungen bis Viertelfinal, weil da sind wir noch in der Stanley Cup, scheißegal, du weißt. Weißt, was ich meine. Wir haben Fribourg gegen der Z, Sparta gegen der IFK, SC Bern gegen Winnipeg 1, Lakers gegen die Schweizer Nati. Und jetzt könnt ihr wieder aktiv mitmachen. Schreiben die zwei Teamnamen rein, mit denen ich soll beim nächsten Mal spielen. Ihr seid gefragt, ohne euch läuft das ganze Format nicht. Ich brauche eure Unterstützung mit euren Kommentaren. Wenn du das Ganze mich noch mehr möchtest supporten, dann zeig mir das unbedingt noch mit einem Daumen nach oben zu dem Video. Und wenn du nichts möchtest verpassen, unbedingt den Channel kostenlos abonnieren und das Glöckchen aktivieren. Und wenn du möchtest mal live bei einer Aufnahme dabei sein, dann folg mir auf Twitch. Der Link ist unten in der Videobeschreibung und ich bin jeden Montag live mit NHL. Aber auch sonst bin ich immer wieder mal live, also es lohnt sich, mir auch dort zu folgen. Für heute war es das auf jeden Fall. Ich hoffe, dir hat es gefallen und somit wünsche ich dir noch einen schönen Tag, einen schönen Abend und einen schönen Morgen. Ciao! Kurstalbahn.